dann reingekommen. Das Wirtshaus ist reingekommen und bestellt sich zwei Glas Bier und zwei Schnaps. Wir trachten uns hin, dann bestellt er wieder zwei Glas Bier und zwei Schnaps. Bestellt er wieder zwei Glas Bier und zwei Schnaps. Geht den ganzen Abend so, sagt er. Da geht der Wirt hin und sagt: „Jetzt muss ich dich schon mal fragen, du kriegst das fein nacheinander auch. Ich bin den ganzen Abend da, also musst nicht immer miteinander bestellen.“ Also: „Ja, ja, das hat schon seine Richtigkeit. Das ist für meinen Freund, der ist ausgewandert, und ich. Wir trinken immer miteinander unser Bier und unseren Schnaps.“ Das ist aber ein feiner Zugvortrag da. Eines Tages ist er gekommen und hat bloß ein Bier und einen Schnaps bestellt. Hat er sein Bier gebracht und seinen Schnaps gebracht, dann wieder ein Bier und wieder einen Schnaps bestellt. Wieder das Bier getrunken. Dann geht er wieder, Wirt, und sagt: „Sag mal, ist was mit deinem Freund passiert? Ist er gestorben oder was?“ „Nein“, hat er gefragt, „ich hab ein Saufbock gewinnt.“